Ja, wer da? Das war eine Zugfahrt. Ja, da kommen wir mit Zucker. Das ist das Restaurant gefahren. Ah. Stimmt alles normal noch. Aha. Aha. Alles, was aus dem Erd rausgeholt wird normal noch in den Wohnbogen gefahren. Wird verfüllt da oben. Wo ist die da? Ja. Glück auf. Ja, du hältst ja jetzt, wo es wieder Tunnel bis Ja. vom Beck, seine Frau heißt ja auch wieder. Ja, die war ja Kaufradi. Ja.